Zusammen, ich bin der Matthias und heute habe ich etwas gemacht, von dem ich schon lange geträumt habe. Okay, beruhig dich. Das bin gerade ich gewesen mit immer noch viel zu viel Adrenalin im Körper. Aber wenn mir ein paar Sekunden gibst, kann ich dir auch erklären, wieso. Es gibt so einen gewissen Berg mit dem Namen Bockmattli. Eigentlich recht ein bekannter hier in der Umgebung. Und in den letzten paar Jahren bin ich auch gefühlt 10-mal dort oben gewesen. Manchmal habe ich dort oben geschlafen und auch schon habe ich probiert aufzurennen. 20 Minuten in. Puls 170. Ich habe mir aber jedes Mal gedacht, wie geil wär's, wenn ich da oben durch die ganzen Klippen könnte fliegen. Da ich ja jetzt einen Gleitschirm besitze, habe ich nach dem Motto "There's no better time than today" gedacht, okay, probieren wir es doch mal. Und weil es ja irgendwie ein bisschen langweilig gewesen wäre, einfach mit dem Auto dort hinfahren, habe ich das Bike genommen. Ein paar Gummibärli und zwei geile Kuchenstücke später bin ich da oben angekommen und habe mich bereit gemacht. Und wie du auf dem Video hörst, bin ich auch absolut geflasht gewesen von der Experience. Okay, ist das geil. Oh mein Gott. Wenn dir so meine Abenteuer gefallen, dann lass mich's doch in den Kommentaren wissen. Also, bis zum nächsten Mal. Tschüss!